Ja, hallo Leute, vielleicht kennt ihr das auch. Die Party ist gerade in vollem Gange und dann macht das Notstromaggregat nicht mehr mit. In diesem Video möchte ich euch zeigen, woran es liegen könnte. Eine Sache, auf die man nicht so schnell kommt. Wie ihr seht, testen wir hier das Vorhandensein eines Zündfunkens. Die Zündkerze ist schon rausgeschraubt und wie ihr auch seht, haben wir keinen Zündfunken. Nun wird zuerst mal die Seitenabdeckung geöffnet. Bitte auch hier alle Sicherheitsvorkehrungen einhalten. Ein Notstromaggregat kann 220 Volt erzeugen, also seid vorsichtig. Was uns jetzt auffiel ist, dass ausgehend vom Zündmoduleinheit, also von diesem Magnetzünder, ein Kabel in diesen Schaltkasten verläuft, beziehungsweise direkt auf so einen Sensor, den ich mal intuitiv als Ölstandssensor vermutet habe. Ihr werdet gleich sehen, dass wir an der Stelle richtig lagen. Wir machen jetzt also die Abdeckungen ab. Den Seilzugstarter sind noch immer nicht an dem Zündmagneten selbst, an der Zündspule. Das ist eine Magnetzündung. Wir werden jetzt auch noch diesen zweiten roten Deckel, der im Prinzip die Kühlluft kanalisiert, abmachen. Es handelt sich hier um ein Notstromaggregat, ein Zweitakter mit eigenem Ölkreislauf. Und das ist genau die Krux an der Sache und das ist genau das, auf was vielleicht nicht jeder gleich kommt, wenn das Ding mitten in der Party seinen Dienst einstellt oder mitten beim Handwerkern, wenn man es gerade am nötigsten braucht. Aber lasst euch überraschen, wir kommen gleich zur Sache. Eines noch, in diesem Stromkreis des Kielschalters habe ich weiter oben auch noch einen Sensor entdeckt, einen weiteren, so einen kleinen Blechkasten, bei dem ich davon ausgehe, dass es ein Thermostatschalter ist. Das heißt einer, der eben auch bei einer bestimmten Temperaturüberschreitung schaltet. Wir haben es nicht überprüft, aber ich nehme an, dass es sich hierbei um einen weiteren Schutzmechanismus dieses Notstromaggregates handelt, das ja oft, wie gesagt, lang vor sich hinläuft, ohne unter Überwachung zu stehen und dass das Gerät einfach auch bei Überhitzung abschaltet. Aber das ist nur eine Vermutung, überprüft haben wir es nicht. Ihr seht jetzt das Lüfterrad und da ist die Zündspule. Und wenn ihr jetzt an der Zündspule unten genau hinschaut, dann seht ihr eine Kontaktfahne, auf die ein Kabelschuh aufgesteckt ist. Und genau das ist der Kielschalter. Hier sind wir am Primärkreis der Zündspule und um das Ding abzuschalten, wird dieser Anschluss dann an Masse gelegt. Das ist im Prinzip mit zwei Polschuhen und bei dem Vorbeigehen eines magnetischen Luftspaltes auf dem Schwungrad oder wie auch immer wird Zündspannung induziert. Ist genau genug. So, und jetzt kam also der Verdacht, dass es sich bei dem kleinen Sensor, den ihr gleich sehen werdet, an der Seitenwand um einen Ölstandssensor handelt. Denn das würde auch Sinn machen. Ein Notstromaggregat, das steht oft stundenlang vergessen. Und wenn dann, wie beim Zweitakter üblich, der Ölverbrauch ansteigt, dann ist irgendwann der Ölstand unterm Minimum, keiner denkt mehr dran und das Ding verglüht, geht fest, frisst. Ihr habt gesehen, Öl nachgefüllt, Zündfunke war wieder da. Unsere Hypothese hat sich bestätigt. Jetzt schrauben wir die Kerze wieder rein und lasst euch überraschen. Das Kerzengewinde übrigens nie einölen, sondern immer mit Graphitpulver bestreichen und auch nie mit einer Messingbürste an die Elektroden. Damit geht der Speckstein kaputt.
So, ziehen wir.